Mein Name ist Gisela Neumann, ich bin 65 Jahre alt, und ich habe gelernt, dass ich mein Mietschos in Wedding vu de temps wie an der en alte Partitur. Das Kietchen de Aufzug 6h12, das Kliren der Gieskan der türkischen Nachbarn aus dem 3. Stock, wenn sir Geranien Versor, das Knacken der Resung, wenn die Berliner kalt noch tief in den Knochen steckt. En jenem morgen wascht ich mi nefrage auf, da in meinem Kopf amert, wann Wohnung auf, ein duos du Sound weird zumeko. Der Wasserke selb pfiff, der Düfte von Filterkaffee mischt sich mit dem Dumpfengeruch der Büsche, da ich set Monaten nicht mehr geöffnet hat. Mein Tas, en ene et l'agent, tragt die Aufschrift Charité ein Souvenir aus 38 Jahren alken der Krankenschwester. Die Kinder, die ich im Arm hielt, le benet in stad 10, doran amen ich komos prechankan, manchmal frage ich mich, ob sich an mein Gesichterinern. Der Flur in der Müllerstraße kam mir lange vor als sonst, al würde Menschen Chatanligny denant. Manch nennen das würde vol altern, ich nenne ein Schwegen, das schwer wiegt. Die Kuckucksur, ein Herbstück mene muté aus Erfurt, schwig sieben, doch der Zegechien im Takt steken übleben. Ich war auch langst steken geblieben. Da klingelt das aus Telefon und führen an Augenblick schwor ich, en kinder Stimduren, die flüstert, Oma. Doch die Letum rocht nur, niemand antwortet und liesen frage im Raum zurück, der ich noch nicht gewachsen war. Ich machte mich wie me auf den Weg zum Markt in der Luxemburgerstrasse, menant blanc en Kofsrolle inter mir erziend, descendstoff langstos geblichen war. Der Fen Berliner Septemberregen riecht nach Metall, die Strassenbahn im Trest pfiff, und ich sollte die altestelen wie an der Irrjar. Ich kaufte Rogenbro bei Froeik, die aus reiner Flischke jedes Mal fragt, alle gut bei Ihnen, Gisela. Ich nickte nur, weil Wort, wenn sie herauskommen, oft zu schwer sind. Das unheimlich Quark, Rotzwibel nun ten Packung Kamiante, so wie ich men muté en schlechten Abanden gekostet. An der Kasse sties mich ein Ginge Matchen astigan, men munzen kulerten über den kalten Boden. Auf den Knien sa ich men faltigen and, die das Kleingeld wie klein anker vom Boden sammelten. Sie murmelten Entschuldigung und Verschwand, und mir in die Augen UCN, wer tieftinirandi. Da blieb ich zurück, tiefe al der Boden selbst, geschrumpft durch die Zeit und durch die Elder andran. Das Allenaltwerden schritt nicht, esto, frier in Münzen, drückt in der Gleichgültige der Welt. Al ich mich wieder erob, bemerkt ich, dass sich ein Loser faden men Roller über die Fliesen zog wie ein Narb. Und ich fragt mich, ob Changement bemerken würde, wenn ich genosos purlo verschwand in einem Kommerbarange roch. Zurück vuos, mi lechten en kofen und en schweren Last, die ken an amenat, sa ich die offen zur der Wohnung im 2. Stock links. Wolf, der ehemalige Installateur, ustet mir ein Müd morgen angejan. Hat sen froh im letzten Winter verloren, seitdem rode nur noch von Roren, jeder Fandessen egen sprach, über Leben. Vor meine Wohnung lagen der Knitterter Flyer, der für ein mehr Generationen wohnen im Prenzlauer Warb. Telan si Geschichten, telan si Daimiet, Joinen si Gesellschaft, Stand d'or, mi Gesichtern, die Wüsser lachelten führen en gros Indienstag. Ich warf den Zettel auf den Tisch, à la Tisch en vogellos gelassen, den ich mich nicht kümmern konnt. Das Fenster Joffne, wet der Düfte von Brot der polnischen Bakre an der Ekerin und Trügerin rangeant en René Missich. René, der ernste mein Mann war und dann der Mann ene selolrerin an der Volkshochschule. Ich bewar kenan as, ich bewar dailere, in der as Platz gehabt. Interlies mir en Zettel, accura je falte, typisch Dutch, ich broch Luft. Ni hab ich verstanden, warum das unnötig war, mir die Luft unemen. Al der Wind dreht, schloss ich das Fenster und mi jachem das Gefühl, dass sich bald etwa in meinem Leben verschieben würde. Im Flur hat der Postbote en Bronan un slag on absent de Interlassen, mi menem nachnamen in kraklige Handschrift, Neumann. Die Schrift sa alt aus, lecht ziternt, alat si jarzent gebrocht, mich juerechan.
Ich jelte das Papier en die Brust und hörte darin mein Herz schlagen wie ein Uhr, die plötzlich wieder funktioniert. Beutsam öffnet ich den Anschlag, lies zuerst den Geruch von altem Schrank entweichen. Darin lagen Polaroid-Fotografie aus dem Jahr 1979, das Datum stand am Entranrang, aufgenommen im Mauerpark vor dem Fall der Moe. Auf dem Bild war ich Lucien, settlich, lachant, wie ich in einen Apfelbiss, im blauen Kleid miwesen Pankten, das mein Schwester Katrin Image astat. Auf der Rückseite der Polaroid standen fast verblichen Telefonnummern in blau éteint und ein Kursersatz, du wüsstest nie. Mein Magen sagt AB, allure de en trep in interfallen, die gar nicht GAB. Ich sucht auf dem Foto nach hinweisen auf die Person hinter der Kamera, doch nur chaton, wie ein Gemini im Negativ. Mein Küchchen u klein für so viel Vergangenet, ich setzte mich und starte die Aufnahme wie ein Clementure. Du wüsstest nicht von wem, und warum Gerard jetzt, da mein Leben doch schon aufgehört. Ich drückte das Foto zwischen mein Finger, und ein Gefühl von unbekanntem Verlust strich durch mich durch wie ein Wind durchritzen warum so wenn ich doch nicht einmal wüsste, was fällt? Der egentlich vera kam nicht von René, sondern von meine Schwester. Katrin hat das Zimmermann-Klavier inséré muté verkauft, warum ich nicht schicht im Krankenhaus und mich suffragan. Sie sagt, sie broch das Geld für Venankur und antwortet mir auf mein Vorwurf mich wegen. An diesem Tag hab ich verstanden, dass Gegenstanden gedacht nie haben und das Mensch erinnern nie versehen. Seitdem med ich Musik die unsichtbaren Tasten spielen in mir, und das ich will. Letzt Weihnachten schickt ich Katrin eine Karte mit einem Bild vom Dom in Erfurt, und einen Sigewort dazu. Sie antwortet mir frohneus per SMS, und punkt am Ende, alljelt sie die Turnur aus Pflichten Stukofen. Familie ist ein Land, für das man nicht immer ein Visum hat. Und ich, die ehemalige Krankenschwester, die und von Müttern im Versuchen gehalten hat, kann man egen nicht halten, wenn die Panik kommt. Besonders nicht, wenn das sich in der Resung wie ein les Whispern menon amen Rufen. Dann sprech ich mi Gott auf Deutsch, auf Portugiesisch und im Schweigen, nur UCN, welch Sprache erhört. Doch en jenem Nachmittag war die Polaroid, die zuerst antwortet, auch schon mind. Ich ging mit kleinen Schritten in den Flohmarkt im Mauerpark, obwohl Donnerstag war und kein Markt stattfand. Ich wollte den ORT des Fotos sehen, die Baum abmessen, chaton mir erinnern vergleichen. Der Park Rock nach nasem grau und abgestand nem Bier ein Berliner Düfte aus Jugeant und Müdigke. Langsam lief ich, erinnerte mich an das Mädchen, das ich einmal war, und spürt, wie man knie mit dem Wetter redetend. Auf der anderen Seite übten Gruppe trotz der Stand-Opener Karaoke, Berlin Saint, WOEWTU. Ich setzte mich ins leere Amphitheater, mein Atem wurde zum Metronom der Stadt. Ensamkeit ist nicht das Feuillen von Manchant, ist das Feuillen von Jemandem, der dieselbe Sen sieht und sagt, ich bin da. Als die Polaroid in die Manteltasche schob, tastetant mein Finger plötzlich ein ander Stück Papier, en altant zettel, vierfach gefalte. Ich erinnerte mich nicht, ich dor versteckt haben, aber ich erkannte die Handschrift war Menegen, aus 1989, ein Entschuldigungsschreiben für etwa, an das ich mich nicht mehr erinnern konnte. Das Datum fiel in den Monat dem Mauerfall, alwer der Zettel mit den Steinen in der Luft stehen geblieben. Ich las und las, suchte die Frau, die das geschrieben hat, fand aber nur ein Loch in meine Form. Daran ein Ginge vorbei und lies ein Schlüsselbein vor meinen Füßen fallen, das im Licht wie ein Omen glitzert. Ich hob die Schlüssel auf und rief ihm nach, doch war schon die verschwunden, verschluckt vom Park. Am Schlüsselring ging ein kleine Berliner Bar und ein Schildchen mit einer Adresse in der Oderbergerstraße. Ich richtete mich auf, spürt, wie man oft protestiert, und beschloss, die Schlüssel zurückzubringen die Stadt verlangt dies klein Courage von mir. Am Tor der Adresse hört ich Stimmen, Rock Kürbissup, ein verstimmt Violinspiel versus sich en back. Ich drückte auf die Klingel, J. Martin stand darauf, ein altere eröffnet, sein erschrockenes Gesicht verwandelt sich in Dankbarkeit, als den Schlüsselbein sah.
Dank, men enclin vers lier das Standig, sagt er und lud mich im selben Atemzug UNMTN. Ich lant abe, aus Reflex, oui je mens, der en und vor der Sonne schützt doch senstimat den Ton, dem ich jarlan im Kranken overtroat. Also sagt ich ja, lies den Angen flurinter mir und traten in den Düfte von und altem Holz. En der Wangen altes Foto vom Moerpark, Geno aus dem Blickwinkel mene Polaroid, nur in ene Andrangeres ze. Der Mann bemerkt men Blick unterzalt, das Senverstorben froh et geliebtab, front bem lachen u fotografieren. Langsam fragt ich nach ihrem Namen, al könnte der Klang mich verletzen. Antwortet, Martin, Jutta Martin. Da verschob sich der Boden un temir Jutta war men mitbewohnerin in enem Sommet 1979 gewesen. Und dann verschwunden, und GDR Klarin. Mi ene tastimer im Bosch und enem Sturm mehr im Kopf ging zurück nach Hause. Ich öffnet die alt nachastel mene mute, in der ich dange aufbewahrt, für die ich keinen Platz fand. Darin, der Impfpass der Charité, ein Enselne Oring und ein bloe Anslag mi menem Matchenamen, Gisela Brandt. Der Anslag rock nach Vergangenet, sobald ich jachen öffnet, zitern dan konan portal öffnen, lernt ich. Drinnen lagen kopie ene geburt sur kind, mi ene blassen correcture zei, oui et toi, das mud aux gens lech tuberceen. Das war adoptir war schwach durch getippt und dan os radir alat je m'en versucht, men egen erkämpft du Verbergen. Im Spiegel im Wonzimer sa ichen fro, in doran ogen daifragen matchen stand. Ich nahm das Festnetztelefon en Überlebanden aus den 90ern und verglich die Nume auf der Polaroid mit dem Zettel von 1989. Si waren fast identisch, bis offensive genug, gemanden jarzentelan du verlieran. Ich drückte den Öre en or, das Fresechen klang wie das Ticken de Kuckuck, al wol et al Trechningen entreben. En Stim meldet sich, Burgeran Pankow, du Tantag, und ich legt auf, und Luft violen. Wenn ich recht hat, dann bekam die Frage Woma, von et morgen en Ankerpe und ich en Geschicht, die mir nierzalt worden war. Al die Nacht über die Müllerstraßfiel, chien die Stad Kleine, al würde sie in mein Wohnzimmer passen. Ich nahm wieder den Flyer vom Generationen wohnen in die Hand, strich jachen glatt wie en Karte mene Angst. Ich dacht an die Kinder der Charité, an den Mut, den sie der Welt für ein paar Sekunden Atem chankten. Die Polaroid lag auf dem blauen Keramik-Tele ante der warmen Lamp, die mich immerlich macht. Men Finger führen die Konturen men Gesicht auf dem Foto nach, suchten spüren wie en Krankenschwester nach einem Puls. Ich stellt mir Jutta Martin hinter der Kamera vor, wie sie mich ba, noch einmal in den Apfel ubesan, und lascht über meine Gern. Wenn sie dies Nume interlassen hat, war das je nie vielest und dami Ochmen. Die Kuckuck surschlug mal, j'ai deschlag ein Schritt, der mich nach vorndrant, al wüste das als den Weg. Mi geradem rücken wie in ene nacht schicht met ich im Virerhythmus. Al die langen ruige wurden, schrieb ich auf ein Blatt, wem jeur das war Family, wenn die waret mitipex os radir wurd. Ich klebte das Blatt an den Kühlschrank, neben die Einkaufslist, UMUCN, ob der Inge en antwortat. Und ich beschloss, ich werde noch mal anrufen, auch wenn men Stim stolpern sollte den Manch fragen altern schime alwir. Vor dem Schlafen leuchtet der Satz du wüstest nie im Danken wie ein Leuchtturm im Nebel. Ich schob das Kissen direkt, der Lavendelduft aus dem Rossmann-Sackchen brachte mir en flüchtig rü. Ich dacht en Quatrain, an das Zimmermann-Klavier, und daran, das Manch verluste klangen wie en Tiefschwarztast, la Mund schwer. Ich erinnerte mich an den Gingen im Moerpark, die Schlüssel, Martin und die Kürbissup. Das Leben warf mir klein d'Ingen wie Brotkrumen im Wald, ein Foto, ein Nume, ein Geöffnet Tür. Im Flur halt der Doppeltschritt den Nachbarn aus dem 4. Stock, und zum ersten Mal fühlte ich mich nicht ganz so klein. Die Einsamkeit lebt war noch hier, doch sie hat sich angesetzt, statt mich über den Üstossen. Ich legte mich auf die Seite, wieder mal in den Kursen posant im Krankenhaus, und hörte mein Herz im Schweigen mitgehen. Ich betet nicht Gesellschaft, ich betet Mut, das Hören,
was Gesellschaft von mir Verlangen wird. Das Wunder, voll se Engib, kommt vielleicht nicht albesuch vielleicht kommt Frage. Und dies Frage war schon da, verstru in der Küche, anspinta im Kühlschrank, versteckt in meine Manteltasche. Alish dai ojan Schloss, kam dai kinderstim vom morgen zurück, wie ein och, Oma, und ich wüsst, dass der nächsten Ruf kein Zufall sein wird. Die Tage nach dem Fun der Polaroid waren stiller als sonst, und doch bebt in mir en Rue, da ich nicht benennen konnt. Die Straßen von Wedding glanzten nass, da Laternen spiegelten sich wie müde Ojan im Asphalt. Ich lief zum plötzlich se, nur den Wind spüren, der dor anders wet, scharfe, erliche. Die Schwan auf dem Wasser bewegten sich majestatisch, al retten sie al Zeit der Welt, waren ich in meine Zeit ertrank. Mein Atem in vor meinem Gesicht, erinnerte mich daran, dass ich noch da war wenn es sich oft nicht so anfühlt. Ich fragte mich, was, wenn ich wirklich adoptiert bin? Wem Jordan mein Gesicht, mein Geschicht, mein Schweigen? Der sie schwieg, wie immer, und doch war je no dies Schweigen, das anfing, mir Kraft ügeben. Denn wenn niemand antworte, dann beginnt man, die Fragen selbst lotte zustellen. Und irgendwann klangen sie wie ein Waret, die nicht mehr zurückzuhalten ist. So wird mein Schweigen eine Trommel, die mich nach vorn trieb wenn ich noch nicht wüsst, wo. In meine Wohnung rock nach Stob und Kamillante, die schlug nun, und ich hatte keine Lust, jenes Bett zu gehen. Ich nahm das Telefon, walt die Nummer von der Polaroid und legt wieder auf. Mein Herz schlug so laut, dass ich schwor, die Nachbarn müssten hören. Also schrieb ich stattdessen alle auf, j'ai des Fragen, j'ai des Erinnerungen, j'ai des Vielleicht. Die Blätter often sich auf dem Tisch, wie ein Akt, die niemand führen wollte. Ich begann, mein eigen Leben zu archivieren, weil ich change hat, das niemand sonst ein würde. Und in diesem Akt des Aufschreibens spürte ich zum ersten Mal seit Jahren so etwa wie Kontrolle. Al Krankenschwester hat ich den Herzschlag André überwacht, jetzt überwacht ich meinen eigenen, mit Tinte auf Papier. Die Stimmen Wohnzimmer war nicht lange nur les Récits zum Raum, in dem ich mich selbst hört. Und in dieses Stiewüsch etwa, dass ich fast verloren hat, Widerstandskraft. Doch je mehr ich schrieb, desto mehr brand die Frage, wer hat mich adoptiert und warum hat man mir verschwiegen? Ich blätterte durch alte Familienalben, sucht in Gesichtern nach Ähnlichkeiten, die plötzlich fremd wirkten. Auf einem Foto aus den 80ern sah ich Katrin und mich vor dem Dom in Erfurt. Ihr Lächeln war breit, mein war schmal, à la tige damal changes pur, das wir aus zwei verschiedenen Geschichten stammten. Ich erinnerte mich, wie sie einmal im Streit sagt, du bist nicht mal richtig sincère. Damal jeltisch e furengement e jetzt klange wie ein Gestand nie. Die Worte schnitten nach Jarzenten scharfe algla. Ich legte das Foto zurück, aber die Wund blieb offen, blühten aus alten Jaren. Und ich wusste, ich müsste Katrin stellen, auch wenn les ersteren würde, was von an ok übrig war. Die Frage Oma, war plötzlich mehr allenstim im Rochen war ein Schlüssel, den ich nicht lange ignorieren konnte. Am nächsten Morgen ging ich zur Bäckerei in der Seestraße, wo ich Katrin oft zufällig getroffen hat. Der Duft von frisch gebackenem Logengebäck mischt sich mit dem kalten Wind, der durch die Tür zog. Doch sie war nicht da, und ich fühlte mich, à la Tisch en Krieger klar, ungeniert. Stattdessen kaufte ich einen Faschbrötchen, das in meine Anschwerer lag, alles dürft. Ich setzte mich en Fenster, den Manchen beim vorübergehen und spürte mich wie ein Gest. Die Ginge fromik in der Wagen, der Mann mi werkzetach, das Mädchen mi Kopfhörern sie al retten rollen im Leben, klar definiert wej. Und ich? Ich war die Süße, und die Süßen. Ich biss in das Brötchen, es schmeckt nach nicht, nur nach Pflicht. Da fiel mein Blick auf en Zeitung am Nachbartisch, en Ansech für en Selbsthilfegruppe für Menschen, die nach ihrer Herkunft suchten. Ich riss sie und faltet sie, so vorsichtig, al könnte schon das Papier en antwortend al temps.
Der Weg zurück war schwerer als der Hinweg. Die Oser wirkt tenue, die Chatan langer, die Stad fremder. In mene tâche rachelt die Anzej wie nämlich versprechen. Zuos ange kommen, leg tisch si auf den Tisch, neben die Polaroid. Bed zusammen sahen aus wie ein Puzzle, das sich langsam formt. Doch bevor ich darüber nachdenken konnte, klingelte an der Tür. Ich öffnet niemanda. Nur ein kleine Karton, abgestoßen, mi menem namen. Drinnen lag ein Stapel alter Brief, Vergilbe, aber sorgfältig gebundelt. Der Absende, Jutta Martin. Mein Herz stolpert. Sie war also nicht einfach verschwunden, sie hat versucht, mich zu erreichen. Aber warum jetzt? Und warum so plötzlich? Ich setzte mich, die Finger zitterten, als ich das Band löst. Die Brief rochen nach feuchtem Keller und nach langst vergrabenen Warretan. Der erste begann mi, lieb Gisela, du weißt wenige über dich, all du glaubst. Men aux gens flogen über die Elan, aber mein Kopf wegerte sich, alles übergriffen. War, allagement enturauf gestoßen, inter der sich ein Leben verbarg, das nicht mein war und doch in mir wohnt. Ich presste den Brief an die Brust, wie man ein Kind alt, das zu viel Wahrheit ausspricht. Mein Atem stockt, men aux gens brannten, men knisiterten. Und irgendwo wischen en Gst und Hoffnung wischen Gedank, vielleicht bin ich doch nicht so allein, wie ich glaubt. Die Brief waren nicht nur Papier, sie waren ein Bewe, das je mich gesehen hat. Und dies Wissen war wie ein klein Licht, das durch die Rissmenschwegen drang. Die Tage nach den Briefen waren wie ein Sturm im Kopf, jeder Satz von Jutta Martin brand sich in mich ein. Sie schrieb, dass men mütte mich in eine Nacht im Winter 1959 zur Welt gebracht hat, allein in einem Schwestern wohnem. Das mein Vater nie davon erfahren hat, weil damals schon en ander Familie hat. Und das Katrin Eltern men vermännlichen Eltern mich aufgenommen retten, aus Pflicht, nicht aus Liebe. Plötzlich fiel die Erinnerung wie ein Stein, das Schweigen, die Blick, die unerklärliche Distanz. War, als ich mein Leben lang in einem Spiegelbild gestanden, das gar nicht mir gehört. Ich las die Brief immer wieder, bis ich wusste, war nicht mein Versagen, dass ich mich fremd fühlt. War die Wahrheit, die immer verborgen worden war. Und dies Erkenntnis war brutal, aber auch befreiend wie ein Wund, die endlich Luft bekam. Zum ersten Mal spürte ich, dass mein Schmerz nicht nur Last war, sondern auch ein Bewemmene estet. Ich konnte Katrin nicht lange ausweichen. An einem Samstag stand ich vor ihrer Tür in Charlottenburg, die Polaroid und die Brief in der Tasche. Als sie öffnet, trug sie einen großen Pullover, ihr Augen müde, ihr Gesicht angespannt. Wir müssen reden, sagte ich, und mein Stimme war feste, als ich erwarte hat. Sie wollte abwehren, doch ich drückte ihr den Brief in die Hand. Ihr Finger zitterten, als sie las, und die Farbe wich aus ihrem Gesicht. Du solltest das nie erfahren, stammelte sie, und plötzlich war sie die Kleine, nicht ich. Und warum? Damit ich mein ganz Leben lang dachte, ich sei nicht wert? Die Worte halten im Flur wieder, nachbarn könnten sie haben mir war egal. War, allobe jarzend schweigen mi einem einzigen Schrei zerbrechen. Katrin setzte sich auf die Treppe, die Brief fielen über den. War nicht mein Entscheidung. Mama und Papa, sie haben everlang. Ich war nur das Kind, das daneben stand. Ihr Stimme brach, und ich sah zum ersten Mal in ihr nicht die Schwester, sondern das Mädchen, das ebenfalls gefangen war. Doch Mitleid mischte sich mi wut darüber, dass sie wusste, jarzend lam, und schwieg. Ich hob die Brief auf, legt sie zurück in mein Tasche. War den Pflicht, mir die Wahrheit zu sagen. Du hast geschwiegen. Das ist ein Vera. Ihr Tränen tropften auf den kalten Steinboden, und ich spürte, wie mein Herz gleichzeitig schwerer und leichter wurde. Denn endlich war ausgesprochen, was so lange vergraben lag. Die Gerechtigkeit kam nicht durch ein Gericht, sondern durch die Nacht, Schneid und Wahrheit.
Und dies waret war lote al Gedeos red. Ich jingino, dai luft war kalt und bissig, doch in mene brust brantein feue. Die Strassen Charlottenburg wirkten klare, die Baumstanden wie again. Ich ging on plan, nur mit dem Gefühl, dass ich nicht mehr dieselbe war wie vor eine Stunde. Im Café an der exet ich mich, bestelten en schwarzti, lies den Dampfmen brie beschlagen. Auf dem Tisch lag die Polaroid ich hat sien bewussteros Jesogen. Die Kellnerin s'assit, lächelt und sagt, schön Bild. Wer hatte gemacht? Len Freundin, antwortet ich les. Aber in mir wusste ich, war mehr all das. War der Beginn neket, die mich zurück mene non Geschichte führt. Und mich der Tasti, die ich trank, spürt ich, dass die Last nicht mehr nur mir gehört. Die Wahrheit hat sich geteilt und das war gerechtigkeit genug. Doch die gerechtigkeit hört hier nicht auf. Ein paar Tage später ich im Burgerant Pankowan, diesmal onofzulgent. Die Sachberbetrin sucht, tippt, und ihr Stimme wird wesche, als sie fragt. Wollen Sie wirklich die Akten sehen, Frau Neumann? Könnte ihr Leben verandern? Hat sich schon verändert, sagt ich. Ich will nur die Bestätigung. En wasch spate jeltisch die Interlagen in den Anden, gelbordne, als Stempel, das war adoptiert schwarz auf weiß. Kein Zweifel mehr, kein verschwommen Erinnerungen nur Fakten. Und mit diesen Fakten kamen seltsam rü, aber auch eine Sehnsucht. Denn wenn en Anvater gegeben hat, von dem ich nicht wusste könnte auch Kinder geben, von denen ich nicht wusste? Die Stimme Oma, im Rochen des Telefon alt lote den je in meinem Kopf. Die letzten Tage waren wie ein Erwachen schmerzhaft, aber klar. Ich saß in meine Küche in der Müllerstraße, der Düfte von Kamiantes stieg auf, die urtigt, und doch fühlt sich alle andersson. Die Brief von Jutta l'agent ordentlich gestapelt auf dem Tisch, daneben die Jagd vom Burgerant, daneben die Polaroid. Drei kleine Objekt, die men vergangenet ne geschrieben retten. Ich legte die Hand darauf, al wollte ich sie wie ein Verletzkind beruhigen. Zum ersten Mal seit Jahren war das Schweigen in meine Wohnung nicht nur leere war Schutz, war Raum zum Atmen. Und in diesem Schweigen hörte ich etwas Neues, meine Stimme, klare, mitigé. Ich war nicht nur die Frau, die Alain alt wurde. Ich war die Frau, die ihr waret gefunden hat. Und das Alain war schon ein Wunder. Doch das größte Wunder kam erst, als das Telefon klingelt. Diesmal wegert ich nicht, ich nahm ab, die Polaroid in der Hand. Engage Stimme zitterte am anderen Ende, sind Sie Gisela Neumann? Mein Herz schlug so laut, dass ich kaum antworten konnte. Ja, flüsterte ich. Mein Name ist Anna Martin. Ich glaube, wir sind verwandt. Die Worte schwappten durch die Leitung, wie warm Wasser in einen frohen Herz. Sie erzählt stockend, dass ihr Großmutter Jutta oft von mir gesprochen ab die Freundin, die eigentlich mehr war als das. Das Jutta versucht hat, mich zu finden, mir zu schreiben, mir die Wahrheit zu bringen. Und das Anna die Brief in einem alten Café gefunden hat, nach dem Tod ihrer Großmutter. Ich hörte sie, Tränen liefen, und ich wusste, die Kinderstimme, die Oma, sagt, war kein Irrtum. War das Echo eine Wahrheit, die den Weg zu mir gefunden hat. Ein paar Wochen später trafen wir im Mauerpark, Genou d'Or, wo das Foto entstanden war. Der Himmel war grau, die Baumnas vom Regen, und doch war die Luft lechte als Gesüvor. Anna kam auf mich zu, ein Lächeln ansiché, aber warm. In ihren Augen sah ich enfin von mir selbst oder vielleicht das, was ich im gesucht hat. Wir setzten auf die Nassenbank, die Polaroid zwischen Albrück zwischen Vergangenet und Gegenwart. Sie sprach von ihrer Kindet, ich von meine Kindet, und irgendwo dazwischen fanden wir ein. Habe kein großen Versprechen, kein plötzlichen Elangen. Nur zwei Menschen, die sich chansen und wussten, wir sind nicht mehr ganz allein. Und das Recht. Manchmal ist Gerechtigkeit kein Urteil, manchmal ist sie ein Blick, der sagt, du hörst.
Zuos stelt ich die Polaroid in en Bilderamen und stelt si ins Regal neben den Kuckuck. Jedes Mal, wenn der Vogel herauskommt, sehe ich mich selbst lachen, mir in Zukunft, da ich nicht kannt. Und jetzt sehe ich Oshana, wie sie mich ansa, lat ich ihre Toit gegeben, das Silence Jesu statt. Vielleicht hab ich ihr nicht geschenkt aus meine Geschichte. Aber manchmal ist en Geschichte das wertvollst, was man weitergeben kann. Ich schloss die Augen, rock den Lavandel aus dem Schrank, hörte die Jesung sich diesmal wie ein beruhigend Lied. Die Einsamkeit war nicht verschwunden, doch sie war nicht mehr mein einzige begleitet. Ich hat Gesellschaft gefunden nicht in der Form, die ich erwartet hat, sondern in der, die ich brauchte. Und waren draußen der Regen les gegen die Scheiben trommelt, flüsterte ich mir selbst zu. Le ist nie Spat, nicht einmal für ein Wunder.